Was bedeutet Glück? Glück ist für mich ein Gefühl von Dankbarkeit. Ich stehe morgens mit ihm auf und gehe abends mit ihm schlafen. Alles um mich herum macht mich glücklich. Die Natur, in der ich leben darf. Die sanften Tieraugen, in die ich jeden Tag blicken darf. Das Essen, das meinen Körper nährt. Der Wind, der sanft durch die Bäume streicht. Die Liebe, die mir jeden Tag entgegengebracht wird. Die Sonne am Himmel oder die Regentropfen, die mich an der Nase kitzeln. All dies gibt mir Kraft, schenkt mir positive Energie, erfüllt alles mit Sinn. Ich spüre die Verbundenheit, erde mich jeden Tag aufs Neue, tanke Kraft in der Natur und Stille. Versuche, diese Dankbarkeit und das Glücksgefühl an andere weiterzugeben. Zu helfen, wenn ich gebraucht werde. Stark zu sein, wenn andere schwach sind. Das Glück findet man nicht im Geld, Konsum, Preisen, Partner. Das Glück wohnt in uns. Du allein entscheidest jeden Tag, ob du glücklich oder traurig bist, erfüllt oder leer, dankbar oder neidisch. Gehe in die Stille und fühle in dich. Spüre deine Kraft, deine Liebe, dein Glück und teile es mit allen. Glück ist das einzige, was sich vermehrt, wenn man es teilt. Spüre ganz tief hinein in das Glück und die Fülle des Lebens, die in jedem von uns wohnt.